So, meine lieben Damen und Herren, einen guten Abend wünsche ich. Und herzlich willkommen bei GTA 5. Bei einer neuen Folge mit mir, dem Green Jay, und meine lieben kleinen Hobbymörder. Es ist wieder mal Rage Time. Ihr seht schon, Troll Room Escape. Es steht irgendwie, glaube, 42% haben die Map abgeschlossen. Und ja, für die, wo jetzt ab und zu mal meine Streams geschaut haben, ihr wisst, wenn eine Map zu weniger als 50% abgeschlossen ist, dann schaffen ich und der Timmy die Map normalerweise nicht. Und dann rasten wir auch relativ aus und so. Und jetzt bin zwar nur ich alleine da, was aber gar nicht so schlecht ist eventuell. Weil so probiere ich, mich mehr zu konzentrieren. Der rasten dementsprechend mehr aus, könnte für euch ja so witziger werden. So. Schauen wir mal, wie das kommt. Hoffen wir aber, wir bringen die hure Room Escape da an. Weil ein paar haben wir ja jetzt doch auch schon geschafft und ja, ich fühle mich da eigentlich gar nicht so schlecht bei diesen huere Room Escapes. Da normalerweise bringe ich die irgendwie an. Es gibt schon auch noch solche, die ich nicht anbringe, aber. Ah, ist gestanden. Recommended. Okay, dann nehmen wir doch den da, oder? Obwohl. Ah, wir nehmen den da. Schauen wir mal, wie das so ist zum Fahren. Hoffen wir, wir bringen es an. Öp, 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 öp. Ich muss da noch wechseln auf mein normales Outfit. Das geht ja gar nicht, die hure Rennanzüge da. Das fühle ich überhaupt nicht. So, da sehen wir doch schön aus. Hodenkobold wieder am Start auf die illegale. Oh, fuck, ficken, sorry. Auf die illegale Jagd. So. Gut. Und natürlich wie immer. Gut, und dann können wir auch schon starten. So. Also. Ja, es sieht zwar aus, als wäre da nichts offen am Rand, aber wir fahren trotzdem erstmal den kompletten Rand ab. Wir lassen uns ja schließlich nicht so gern verarschen. So. Ja, da hat's aber nichts, wie das aussieht. Ha? Okay. Gut, dann da sehe ich schon die Bremsen drin, die nach oben gehen, aber wisst ihr was? Wir können ja auch einfach aufsteigen, rauf schauen. So, da hat's Beats an der Wand. Und es sieht ganz so aus, als müsste ich irgendwie dort raufkommen. He? Das heisst, ich muss eigentlich nur der Wand entlang fahren und dann da rauf. Das wär's schon. Das dürfte ja prinzipiell nicht so schwer sein. Oder? Müssten wir ja anbringen. Da sieht's aus, als hätte es keine Bremse drin. Wir fahren also erstmal da. Oh, ficke. Ja, wow. Toll. Ja, wie gut gemacht! Ja, okay, das ist falsch gewesen. Ja. Wir probieren jetzt gleich nochmal. Ja, nicht so. Alter. Digga, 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 Digga. So. Das dürfte mir gut anfangen. Ja, Mann. Schön, und wir sind raufgekommen. Fliegen! Oh nein, oh nein, oh nein, nein! Ja, also so funktioniert es nicht. Was ist, wenn wir gleich den da mit der Bremse nehmen? Das. Bringt einen Scheißdreck. Alles klar. Okay. Dann habe ich noch eine andere Idee. Wir probieren da einen Wallride draus zu machen. Hä? Bam! Ju, so muss das. So muss das. Hat funktioniert. Nicht, wie ich das mir so vorgestellt habe, aber es hat geklappt. Das ist, was zählt. Wir sind oben. Oh no! Uff. Gut. Haben wir überstanden. Ja, doch, dann. Oh no! Ja, wir müssen da rückwärts rauffahren. Das ist das Problem ist Lösung. Ui. Ah. Oh no, Ficke. Hä? What the fuck? Ui. So. Ja, genau so wollen wir das. So, nicht anders. Oi. Oi. Oi, oi, oi. Alter, ernsthaft, wir haben jetzt alles richtig gemacht. Schön, schön. Gut. Und da oben sind auch schon Checkpoints. Ist doch gar nicht schwer bis jetzt. Also ich frage mich, was die Leute da genau nicht geschafft haben. Da ist ja das Ziel. What the fuck? Ah, es ist schlimm, wenn man mit einer kranken Frau zusammenlebt. Also psychisch krank, komplett durch. Jo, trinken wir da mal ein bisschen. Gut. Und die nächste Map. Nehmen wir mal so ein. Aha. Oder Puzzle Race. #Puzzle. Ja, aber 75%. Wir sind besser als 75%. Was haben wir sonst noch? Ich hab Bock auf irgendwie nochmal Ding, Room Escape. Ja, die haben wir, glaube ich, schon gespielt. Ja, die haben wir schon gespielt. Ah, wir könnten da mal so einen machen. Okay, ja gut, probieren wir doch mal. Sollte nicht schwer sein für Anfänger, wie es steht. So, und ich hoffe, da meine Heizung hört ihr nicht, mein Heizlüfter. Doch, der hört ihr wahrscheinlich. Ja. Tut mir leid, ihr werdet euch mich jetzt kurz doppeln. Nicht uns. Komm, halt's Maul. Ich muss jetzt da noch kurz überprüfen, wie laut das der Heizlüfter ist. I'm so sorry, my friends. Ja, tust du laden? Ja, mein Handy in letzter Zeit immer Internetstörungen. What the fuck? Komm, lad! Wo ist das Problem? What the fuck? Komm, lad! Wo ist das Problem? Okay. Wenn wir da jetzt abstellen. Shit. Ich glaube, der ist unruhig laut. The fuck, Alter? Was tönt jetzt das? So, der Heizlüfter ist abgestellt. Warte. Machen wir das mal kurz den Ton aus von meinem Handy. Weil das hat jetzt richtig hart abgefuckt tönt. Ah, wieder alles in Ordnung. Ja, ist cool. Jetzt höre ich mich und da höre ich mich und dann hört man mich da wieder doppelt und dann hört man das wieder doppelt und wow, voll krass, Alter. Gut. Lassen wir das. Ja, okay, also der Heizlüfter, der ist viel zu laut, den kann ich nicht benutzen während dem Streamen. Ups, so. Gut. Ja, dann starten wir. Geschlossen. Und spielen. So nervig, Alter. Interessiert mich doch nicht. Ich habe gemeint, ich muss das einstellen. Ah, ich will gar nicht wissen, wie das für euch vorher getönt hat, wo die andere dort an die Türe reingeballert hat. Man war wahrscheinlich voll am Schreien gsi. Nein, Mann. Okay. T20. Ah, alles klar. Tipptopp. Okay, ich bin in der Luft. Gut, erstmal da runter. Die Map kommt mir irgendwie bekannt vor, warum? Habe ich vielleicht mal eine ähnliche gespielt. Weil die, das weiss ich, die habe ich jetzt erst gerade runtergeladen. Oh was? Hä? Was, wie, wo, warum, hä? Wo hätte ich hin müssen? Moment, Moment, Moment. Ah. Okay. Ja, ach so. Kleine Wichser da. Hat er mich verarscht? Oh ja. Ja, jetzt muss ich aber irgendwie wieder zurückkommen. Frage nur wie. Jetzt bin ich wieder zurückgekommen. Okay, wir müssen... Oh, Ficke, wir müssen das irgendwie abchecken. Wie komme ich dort wieder rauf? So nicht, so nicht, so nicht. Okay, hä? Hä? Aber der Jump ist doch gar nicht machbar. Aber der drüber. Maybe. Maybe der ist machbar. Und. Ja, Mann! Oh no, bitte, bitte nicht, bitte nicht. Oh. Oh. Oh, ja. Habe ich schon gedacht, der rutscht da auf dem Rücken, aber weil ich nicht kann steuern, Mann. Was ist das eigentlich für Musik? Ich habe doch die Musik abgestellt, Mann. Ja, voll. Komisch. Ich weiss nicht, ob das der korrekte Weg war, aber du, wenn es funktioniert, funktioniert es. Ich meine, das ist der korrekte Weg. So wie ich jetzt gesprungen bin, hat es nicht funktioniert. Also funktioniert's halt nicht, auch wenn es der korrekte Weg ist. Oder? Macht doch Sinn, dass dann, wenn es funktioniert, obwohl es nicht korrekt ist, dass es dann gleich irgendwie korrekt ist. Oder? Oder ich bin immer zu schnell. Scheiße. Oh no, nein. Oh no. Digga. So, jetzt ist gut. Jetzt sind wir drauf. Fliegen! Und jetzt geht's da auf die Spirale. Das ist so klar gewesen, dass das nicht First Try klappt, Mann. Das wäre ja zu schön gewesen, Alter. Also die wollen, dass ich den Anlauf von da hinten hole. Das heisst, ich muss wahrscheinlich Full Speed fahren. Ei, muss ich ein bisschen früher auflenken, scheisse. Ich habe jetzt eben doch auch schon länger wieder nicht mehr gemacht, so wirklich Spirale fahren. Zu früh, ficke. Concentration, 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 oh, no. Nochmal. Unter dem Pisswasser schön durch, Fullspeed geben und an die Spirale anjumpen. Komm, das müssen wir doch irgendwie alles rein. Ja. Ja! No. Was? Hä? Warum? Ich bin dran gewesen, Mann. Was hat mich denn jetzt runtergestossen? Das ist ja hure mies, Alter. Trollolol? Was für ein Pisser vom Map erstellen. Pisswasser, Junge. Ui! Ja, das ist der falsche Absprung gewesen. Ja, Mann, jetzt haben wir's. Jetzt fahren wir da schön oben durch. Oh no, Gott verdammt. Ah, Digga. Sorry. Wusa. Also, wenn du nicht durchfährst, dann fliegst du raus, weil es unsmooth gebaut ist. Wenn du oben durchfährst, dann fliegst du raus, weil du zu weit oben bist und nicht kannst runterlenken. Fick dich doch nicht. Drecksalter. Drecks-Map erstellen. Du verfickter kleiner Hurensohn. Ja, Mann, jetzt haben wir es. Jetzt fahren wir da schön mittig durch. Nein, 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 nein! Ist das mein Ernst? Nee. Nee. Alter, nee. Ich bin einen Meter vor der Tube gsi. Ich bin einen Meter vor der Tube gsi, Mann. Nein. Alter, nein. Nicht dein Ernst, Mann. Nicht dein verfickter Ernst, Alter. Nein, ey. Alter, nein, Mann. Es kackt mich voll an, Mann. Scheiße. Moment. Moment. Nein, das kann ich nicht auf mir hocken lassen. Alter, ein Meter vor der Tube rausgeflogen. Ich probiere es jetzt natürlich nochmal, das bringen wir schon an, das ist kein Problem. Das schaffen wir schon. Also doch, es ist ein riesen Problem, aber es schaffen wir, das bringen wir an. Aber ich brauche da erst noch ein bisschen Unterstützung. Ah, und jetzt habe ich endlich gesehen, dass fucking Takeshis Castle, sorry, ich bin gerade kurz abgelenkt, dass Takeshis Castle wieder im Fernsehen läuft. Das mal halt von Thailand, nicht mehr von Japan aus, aber Takeshis Castle läuft wieder, Mann. Oh ja, bin ich wieder zu schnell rauf, scheiße, ich muss mich da ein bisschen mehr konzentrieren, sorry, ich hab mal schnell nicht vergessen. Ficken. Ah, das hat ja schon gar nicht geklappt, okay. Ah, fuck off. Labern wir weiter. Hilft einem nicht so, wenn ich mich vergesse. Ist nur langweilig und ruhig. Kann man da nur zuschauen, wie ich da am Fahren bin, aber nicht wirklich, was ich denke und so. Oh, jetzt haben wir's. Jetzt haben wir's. Ja, und da ist der Checkpoint. Oh ja. Ficken. Was? Okay, dann brauchen wir Speed. Knapp durchgeschafft. Schön. So wollen wir das. Also, muss nicht so knapp sein, aber wir wollen es durchschaffen. Ui! Oh no! Oh no, verkackt. Oh no, dreh dich, dreh dich, dreh dich. Ei. Oh oh. Ei. Wow. Ernsthaft. Ich kann mich nicht drehen. Alter. Geh doch aber. Ja, Mann. Huh. No, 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 nicht wieder auf der Rücken, nicht auf der Rücken. Oh, ja. Schau mal, Digga. Hab ich's geschafft, Mann. Alter. Alter. Ich glaube. Und da sind Checkpoints auch so schön. Aber bis jetzt kommen wir durch. Wir brauchen lang, aber wir kommen durch. Ups. Ja. Ah, scheiße. Aber geile Map bis jetzt, Mann. Richtig geil, Alter. Ich bin einfach scheiße, aber die Map ist geil. Ernst. Es dreht mich einfach nicht richtig. Wie muss ich denn da drauf fahren? Ja, schafft. Schafft, Mann. Alter, wir haben's. Wir haben's. Jungs, wir haben's geschafft. Fuck. Okay, da drüber. Hoppa. Okay. Also wir jetzt, der ist oben der ja am Looping. Ja, voll. Oben am Looping ist der Checkpoint. Und wir haben ihn genau schön reingeflogen. Perfekt. Tipptopp. Ja, jetzt kommen wir doch gut durch. Mann. Jetzt kommen wir gut durch. Oh, das wird nicht, Mann. Das wird nicht. Ja, sag ich doch. Okay. Oh, und ich habe schon zwei Zuschauer. Willkommen. Einen wunderschönen Abend wünsche ich. Oh ja. Ach, fick doch deine Mutter. Moment. Aha, ja, ich könnte Punkt 2 einfach holen, aber das machen wir nicht. Das machen wir nicht. Wir spielen die Map richtig. Heide, komm. Wenn wir jetzt schon so weit gekommen sind, machen wir ja richtig weiter. Nee. Puh. So. Heide Jungs, das schaffen wir. Ui. Ui, ui, ui. Hm. So, da Checkpoint. Und das machen wir jetzt wieder so. No, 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 no. Nein. Okay, na dann. So. Oh no, oh no, oh no, oh no. Ei, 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 ei. Gut, wir haben's. Und der Jumper. Ja, habe ich nicht können bremsen. Egal. Oh, nicht auf den Speed Jump. Oh. Oi, oi, oi. Schön da drin bleiben. Ei. Weißt du was, Mann? So, weil rückwärts verwünscht uns die Speed nicht. Werden wir da nicht rauskatapultiert, so wie wir jetzt worden wären. Schön. Oh, was? Hallo? Ja, was? Nein, sag mir nicht, mein Stream kackt wieder ab, Alter. Das kannst du jetzt nicht bringen, Mann. Digga, was soll ich denn da an? Hä? Ich da aus irgendeinem Loch müssen rausgehen. Sieht schon so aus, ha? So, dann raus. Hopp. Trollolol. Oh no. Oh, nicht explodiert, gut. Oh, Moment, da hat es eine schöne Sandburg. Hehe. Hey, puff. Okay. Einfach zu. Ja, easy. Why not? Ne, nass. Und ich habe keine Windschutzscheibe. Toll, mein Auto ist voll Wasser. Darum komme ich so schlecht rauf. Oh. Oh, wie Silver Star. Ei, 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 zu viel Wasser, zu viel Wasser. Ich gehe drauf, ich gehe. Nein! Was? Ist doch nicht dein Ernst. Wie mies ist das denn, Mann? Oh nein! Nein, ich bin da. Oh Mann! Ja! Das mal habe ich, das mal. Ja! 100 Checkpoint. Puh. Gut, den nächsten haben wir ja. Und nochmal eine. Wundervoll. Und eine schöne grüne Röhre. The beautiful green tube. Green tube. Dreh dich, dreh dich, dreh dich. Nice. B. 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 Babam. Oh, schön. Und Ziel erreicht. Asian Map complete. B. Nice. Scheiß, Mann. Haben wir tatsächlich mal eine Asian Map angemacht. Ich kann nicht richtig reden. Haben wir tatsächlich mal eine Asian Map können abschliessen. Wundervoll. Die ist jetzt aber tatsächlich auch nicht so schwer gewesen, wie er auch geschrieben hat. Ja, ich nehme an, für wirklich Pros ist die tatsächlich irgendwie so in 8 Minuten machbar, wie er das geschrieben hat. Aber für Leute wie mich nicht. Ich bin froh, dass ich überhaupt durchgekommen bin. Und ja, starten wir die nächste. Probieren wir mal eine schwerere Asian Map. Ja? Machen wir heute einen Asian Stream. Ni hao pong ting tao. Aha, ja, schöner Ladebildschirm, wundervoll. Dankeschön. So wollen wir das. Ja, Mr. Frühlingslolle will spielen Asian Map. Ah, ja. So, ja, markiert. Und Mr. Frühlingslolle spielt. Mr. Frühlingslolle spielt was? Ficker. Da unten sind's, oder? Nein, nicht da. Okay. Nö. Ah. 9%. Ja, was? Alter, nie werde ich das schaffen, da werde ich ja voll durchdrehen, Mann. Kranke Shit, Mann, 9% nur. Da haben wir nochmal eine Levelation. Die hat 63%. 52. 58. 69%. Die haben wir gerade gemacht. Ah, die hat 64% gehabt. Okay. Also wir gehören zu diesen 64%. 22%. Puh. Und Lose irgendetwas. Lose. Ja. Probieren wir, oder? 51%. Mal schauen. Mal schauen, ob wir sogar zu den 51% gehören. Ja, jetzt habe ich heute auch noch Dings da auf der PS4 mal eine Community gegründet. Bin ich jetzt einziger Mitglied so, aber wenn ihr Bock habt, dürft ihr natürlich gerne reinkommen. Habe ich eingestellt, dass jeder darf rein. Ihr Name ist Swiss Gaming Crew. Also Swiss-Gaming-Crew. You know? Okay. Da müssen wir noch Radio ausstellen. Tipptopp. Gut. Starten wir das Spiel. Und wir brauchen T20, hat's geheissen. Gut. So. Ja, ficke. Gut, und dann bereit zum Spielen. Hauen wir mal rein. Ah, was? Das ist so, das habe ich gar nicht gelesen. Das ist eine Troll-Map. Ja, aber nein, sorry, Asian Troll Map, die will ich eigentlich mit dem Timmy dann spielen. Der ist heute leider zu müde zum Gamen, nehme ich mal an. Ich habe ihn jetzt nicht gefragt, aber er hat gesagt, er ist müde. Und gehe ich davon aus, dass wir das ein anderes Mal werden machen. Aber die zocke ich dann mit ihm. Das wird dann lustig, da werden wir dann schön zusammen abragen. Weil, wie ich merke, habe ich mich doch besser unter Kontrolle, wenn ich alleine zocke. Oder bis jetzt einfach noch. Maybe. Maybe. Wer weiß. Oder vielleicht liegt es auch einfach daran, dass ich wieder Dope habe und es mir wieder scheißegal ist. Jetzt ist wieder gemütlich, smoken, zocken. Ah, wundervoll, beste Leben. Jo. Ja, dann machen wir kurz da eine andere auf. Alles klar, Kinder. Ei, ei, Captain. Geht das nicht lauter? Nein, nein, Captain. Ah, okay. Markiert. Stundenrennen. Und wir wollen Asian. Asian. Gib mir Asian. Asian. Ja, voll der Troll-Parcours, Mann. Nein, das machen wir dann mit dem Timmy Boy. Oh, nö, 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 nö. Zu viel Spirale. Ja, da ein paar Spiralen drin, aber nicht so viel. Das sind beide vom Gleichen, okay. Kevin, ja, du, das tönt sehr asiatisch. Da hat auch eine böse Spirale drin. Seht ihr die dort hinten? Weiß ich nicht, weiß ich nicht. Die da? Ah, machen wir die. Ich glaube, die ist mit Töff, so wie das aussieht. Machen wir mal eine Töff Asian Map. Die ist vielleicht richtig böse, Mann. Da werde ich vielleicht gleich wieder ragen, Mann, obwohl ich stoned bin. Oh, ich habe einen Kommentar bekommen. Ah, thanks, man. Okay, dann machen wir weiter. Shut the fuck up, man. So. Ja, sicher. Ja, tipptopp. Hodenkobold. Woo! Alles gut. Ah, scheiße, wieso habe ich nicht auf Mittag gestellt? Ich Idiot. Sorry, sorry, wir müssen neu starten, neu starten. I'm so sorry. Kleiner Moment. Ja, Gott, ja. Christ alive! So, jetzt Mittag einstellen und dann ist gut. Tut mir leid, aber ich hasse es, am Abend zu zocken. So, perfekt. So, Checkpoint 1 und Checkpoint 2. Oh. Ja, ups. Ja. Das ist Absicht gewesen. Oh, ich ist schon ficken. Maybe ich brauche mehr Anschwung. Maybe. Oh, Scheiße. What the fuck? Please waterboard me, sir. Oh man. What the fuck? Ja! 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 Ah, ich hab's geschafft! Bam! Huh. Oi. Oh shit. Oh, deine Mutter. But what the fuck? Okay, nächster Versuch. Oh. Sehr gut. Ja, so wie da rauf. Okay. Okay. Hä? No. Oh no. Hihi. Moment, Moment. Nee. Fuck that shit. Ah, okay. So. Okay. Ja. Na, dort oben. What? Ho, ho. Ja, was? First try? Glaube ich ja nicht. Geil. Damn! Ich hass! Geile Shit, Mann! Nice! Ah, und nächste Asian Map abgeschlossen, Bitches! Ah, geile Shit, Alter! Gut, die ist ja scheinbar auch nicht so schwer gewesen, das haben ja ein paar Leute geschafft. Jetzt nehmen wir dann mal noch ein bisschen schwerere. Und die ist hammergeil gewesen, das habe ich bei der letzten vergessen zu bewerten. Muss ich dann nochmal machen. Muss ich eh alle nochmal mit dem Timmy spielen. Als ob ich mir das jetzt hätte können merken, was da jetzt alles vorgekommen ist, Mann. Bin nur froh, dass ich durchgekommen bin, Alter. Shit, wenn ich mich jetzt an müssen konzentrieren, Alter. Oh, fuck, man. Ah, richtig geil, wie wir da durchkommen, Mann. Ja, ich schicke der Kollegin mal noch den Stream. Das muss sie sehen. So, und dann schreiben wir noch dazu: Asian Maps. Zwinker Smiley. Dann stellen. Ja, Dankeschön. Ja, okay, Heide, da ich ja vorher so eine grosse Fresse gehabt habe, dann zerstören wir da jetzt gerade mal mein gutes Feeling. Und nehmen. Ah nein, da hat es nochmal eine mit Party. Nehmen wir nochmal die mit der Party. Dann lassen wir es mal so. Vielleicht raste ja da mal aus. Alter, sind wir einfach durchgekommen. Ich glaub's nicht, ey. Aus. Gut. You see her. Sure. Let me play. Ja, das muss sie. Aber uno momento. So. So nämlich. Also, hier ist jetzt anscheinend alles komplett indoor. Und sieht eigentlich nicht so schwer aus. Heidestand. Wow. Ja, fail. Sieht eigentlich nicht so schwer aus. Ja, okay. Ich weiß wie. Ich weiß wie. Problem ist nur, wir müssen zuerst noch anbringen. Ja, fail. Fast, fast. Das haben wir bald. Das haben wir bald. Ja, verficke. Alter. So. Da rauf und deine Mutter. Ah. Nein, ich glaube, rechts durch ist schon besser. Alter. Ab und zu klappt's, ab und zu nicht. Ich weiss noch nicht, wo der perfekte Winkel ist. Oh nein! Oh nein! Alter! Dude, ist das dein fucking Ernst? Alter! What the fuck? Ja, endlich. Ah, es wäre ganz einfach gewesen. Ich habe nur müssen Wheelie ziehen, Mann. Jo, was? Gleitmodus hoch 1000 oder was? Schön. Scheiße. Okay. Alter. Ich habe keine Ahnung, wie man um Kurven gleitet, Mann. Okay, also seitlich abspringen ist schon mal keine schlechte Idee. Das heisst, wir fahren da in die Ecke und dann probieren wir möglichst so viel Anlauf wie... Oh, ficke, jetzt habe ich es versaut. Aber so viel Anlauf wie möglich holen und mit so viel Anlauf wie möglich da rauffahren. Oder weißt du was, wir holen einfach von gerade hinten erstmal Anlauf, vielleicht landet das ja auch schon. Alter, ich verkack's die ganze Zeit, ich muss dort ein bisschen üben. So. Nein, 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 nein! Tausend Jahre später. Nein! Ah. Eben, wenn ich so abspringen kann, dann ist perfekt, aber das Problem ist dann halt mit dem Speed, Alter. Ich weiss nicht, wie ich da genug Speed bekomme und dort rauf kann. Irgendwie klappt's einfach nicht von... Ups! Hoppla. Vom Winkel her klappt's irgendwie einfach nicht. Ficken. Ich habe, glaube ich, Idee, wie ich den Punkt eventuell könnte holen könnte, ohne den Scheiß da müssen machen. Ah, das sollte so eigentlich funktionieren. Wenn wir es schaffen, da in die Tube hineinzukommen, dann müsste das funktionieren. Sag mal. Keine Ahnung, wie ich das soll schaffen, Mann. Fick dich. What the fuck? Ah, Scheiße. Ah, das passt. Da verliere ich wieder Speed. Okay, also es muss irgendwie von da aus machbar sein. Ich komme eben gar nicht in die richtige Richtung, Mann. Alter. Keine Ahnung, Mann. Ich meine, selbst wenn ich jetzt da voll Wheelie ziehe. Alter, die Mutter, Mann. Fick. Selbst wenn ich jetzt voll Wheelie ziehe und straight geradeaus gleite, ist es knapp machbar von der Höhe. Ja eben, es ist schon fast nicht möglich. Also es muss irgendwie anders. Wie komme ich in die Tube da rein? Wie komme ich in die Tube da rein? Ich muss in die Tube da rein. In die Tube komme ich. Von dort oben. Jetzt ist die Frage, wie komme ich dort rauf? Ups. Egal. Dann halt. Hoppa. Ja, ich muss eindeutig dort raufkommen irgendwie. Die Frage ist halt einfach wie. Oh, was, da hat's auch noch. Ah, nein, das schaffe ich eh nicht. Okay, wir machen eine einfachere. Wir probieren das ein anderes Mal. Das hat jetzt noch nicht wirklich viel Sinn. Ich weiß noch nicht, wie man die Sachen alle macht. Ich muss das zuerst mal alles üben und so. Und dann können wir das mal anschauen. Okay, dann machen wir jetzt mal noch eine andere Asian Map. Und nach der würde ich sagen, machen wir dann mal noch. Warte, was haben wir überhaupt für Zeit? Ah, chillig. Machen wir nach der mal noch Dings. Kurz irgend so ein Last Team Standing oder so etwas. Oder Deathmatch oder irgendwas. Einfach mit dem Ball und dann gibt es weitere Asian Maps. Aber jetzt erstmal wieder Asian Map. Oha. Oha. Oh no. No, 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 my friend. Jetzt noch gut. Oh. Ich will T20. Gut. So. Ah, okay. Hoffentlich klappt das irgendwie. Oh, das hat funktioniert. Sehr schön. Oh, what the fuck. Das hat nicht funktioniert. Was ist denn da jetzt passiert? Okay, das müssen wir uns konzentrierter anschauen. Was? I believe I can fly. I believe I can. Oh! Okay, da rauf. Dann. Hallo? Punkt. Ah. Ja. Muss ich jetzt Wallride fahren? Wahrscheinlich, ja. Ups. Oder nicht? Fahren wir erst mal zurück. Ich glaube aber schon, dass wir da rauf müssen, wahrscheinlich. Wäre doch jetzt ein bisschen sinnlos da hinten. Okay. Ja, wird schon dort oben sein. Wow. Ups. Leicht übersteuert. Das bringen wir schon noch an, das bringen wir schon noch an. Ja, Mann. Ah, scheiße. Fast. Nein, nein. Oh, fuck. Ja. Ja. Ah, da ist der Punkt. Ah, den hätte ich ja viel einfacher können holen. Ich bin im GTA-Modus. Also für den Notfall kann man Punkte auch so holen. Dann kann man einige Sprünge überspringen. Springen, überspringen. Ui, springen. Ups. Ah, komm schon. Schön, schön, schön. Ja, Mann, der Hammer. Hoppala. Wieder übersteuert. Alter. Ficke. Nein. Fast. Ja. Ja. Geiler Shit. Oh. Oh, so close, Alter. Lueg dir das an, Bro. Shit. Okay. Alles gut. Ja, und jetzt? The fuck? Ah. Ach so. Dämlich. Und? I believe I can fly. I believe I can fly. Oh. Jo. Derp, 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 derp. Ja. What the fuck? Oh. Dort oben habe ich etwas gesehen. Ups. Was ist das für ein verschissener Anfahrpunkt? Ah, gut. Ich habe schon gedacht, die Stangen sind im Weg, Mann. Ja, doof. Jetzt dreh dich doch. Was machst du? Warum steigst du aus? Dein Ernst? Alter. Oh, aber ich sehe gerade da vorne ist das Ziel. Haha. Schön, die haben. Nice. Ja, von der Zeit her auch nicht schlecht, ja. Easy. Ja, die ist geil gsi. Nice. Nice. Und ich muss da mal schnell schauen. Wer grad. Okay, niemand interessant so. Niemand, wo wir mit die Party einladen. Also schon, aber ich will nicht so kleine Kinder in der Party, das nervt. Muss man immer noch so schauen, dass man nicht allzu böse Schimpfwörter benutzt, nicht dass dann heisst so, ja, geht nicht, der Stream, den kann man nicht benutzen, so, der ist nicht kinderfreundlich. Ficke euch, Mann. Ist mir ja egal, aber nachher, wenn es rausgekriegt wird, es mir richtig an, Mann. So, dann Job spielen. Your car's great. Machen wir das da. Dann hoffen wir, dass jetzt ein paar Spieler in der Lobby sind und auch ein paar da reinkommen. Ja, nebenbei da noch ein bisschen aufräumen. Wieso nicht? Habe ja Zeit. Nee, nix da Nacht, alt. Wetter. Sonnig. So. So, hoffen wir kommen ein, zwei. Zwei, drei. Zwei, drei wäre gut. Drei vor allem. Wären wir wenigstens vier. Nö, sieht nicht so aus, als würde jemand kommen. Chillig. Einer kommt. Ist wieder draus. Okay. Niemand. Okay. Ja, scheiße. Doof. Schauen wir da mal rein. So. Vielleicht kommt da ja jemand. Ist überhaupt jemand am GTA 5 spielen? Obwohl, die beiden. Aber ich denke nicht, dass die kommen. Ah, sonst fahren wir nachher einfach nochmal eine Asian Map. Ist ja kein Problem. Ja, sieht aus, als hättet ihr keinen Bock. Easy. Ja gut, dann machen wir doch nochmal eine Asian Map. So. Ja. Wir machen einen anderen Job. So, weiter aufräumen. Aber es hat schon geladen. Ja, das ist schnell gegangen. So, dann schauen wir da mal noch rein. Okay. Okay, Heide, das machen wir. Ist zwar kein Asian Map, aber wieso nicht? Sieht doch gut aus. Kann man machen. Kann man sich antun. Okay. Da natürlich wieder ausschalten. So. Und wir nehmen T20. So. Ah, ich mach. Egal. Okay. Sieht aus, als wäre das richtig gewesen. Ja, die andere Seite wäre falsch gewesen. Hoppla. Jetzt nehmen wir links. Ups. Würde ich sagen, links sieht richtig aus. Ja, aber das ist falsch. Oh, Scheiße. Scheiße. Ah, Ficke. Dein Ernst? Oh, hör doch auf mit dem Scheiß. Ah, genau. Ja, eben da siehst du auch, dass der dort ist falsch, der da ist richtig. Ey, ist sau schwer, Mann. Und ja, ich glaube, jetzt haben wir es. Oh nein, ja, yes. Wir haben es geschafft. Ja. Ah, das ist falsch gewesen, oder? Ja, zwar, nein, das könnte richtig sein. Da geht es immerhin weiter. Ah, dort geht es aber ja weiter. Ups. Scheiße. Ja, ich glaube, das ist eh falsch. Ha? Ich glaube, der ist falsch da. Hör doch mal auf! Nein, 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 nein! Lass es! Ja, das ist falsch. Blöd gelaufen. So. Gut. Schön rein. Rauffahren. Nicht überdrehen. So, tipptopp. Und wir haben es zum Checkpoint geschafft. Wundervoll. Gut. Ich würde sagen, das da. Oh Scheiße. Oh no, oh no. Okay. Oh nein, ufe, ufe, ja Mann. Nein. Okay, aber egal. Da kämen wir wenigstens nicht mehr runter. So. Oh shit. Wow, das nicht erwartet. Ja, Vorahnung ist korrekt gewesen. Ei, zu schnell. Huhu. Oh, Bro, Mann, Bro. Ja gut, das ist auch relativ voraussehbar gewesen, so, da das die längste Röhre war. Die einzige, die zu dem Ding da hinten geführt hat. Oh, Scheiße. Okay. Aber dort vorne ist das Ziel. Das da sieht richtig aus. He? Das Ziel ist wo? Ja, das Ziel ist wo? Ziel? Hallo? Keine Ahnung. Passt nirgends zu. Oh, wieder zu weit. Man, es ist schwer, schwer, da den richtigen Speed finden. So, viel besser. Ja, ja, tipptopp, haben wir es geschafft. Wunderbar. So muss das laufen. Gut, es könnte mehr Geld geben, aber ja. Würde ich sagen, machen wir nochmal eine, oder? Ja, machen wir mal, oder? Ah, shit. Na, muss ich Radio nachher ausschalten. Machen wir mal. So. Erste sind wir schon mal, das ist schon mal gut. Oh, nicht überdrehen. Schön. Ja, Mann. Jetzt warten, bis es richtig runtergeht. Gut, wieder boosten. So, wunderbar, perfekt boostet. Schaffen wir nochmal. Tipptopp. Schön, auch alles first try. Gut, ist auch nicht so schwer bis jetzt. Oh nein. No, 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 nicht überdrehen. So, tipptopp. Ja, Mann. Läuft doch, läuft doch. Geile Map, Mann. Gefällt mir bis jetzt. So. Ja, Mann. Kommen wir gut durch. Und vor allem durch den Windschatten, den wir am anderen vor uns haben können klauen, sind wir einfach mal straight auf den ersten Platz gekommen. Wahrscheinlich schaffen es die anderen auch alle first try, aber ich habe einfach ein bisschen mehr Anfangsspeed gehabt. Schön. Fliegen! Pupste! Wieder warten. Booster. Wieder warten. Booster. Booster. Yay. Nice shit. Ah ja, lueg, der andere ist da auch direkt hinter mir, Mann. Nein, haben wir beide verkackt. Dankeschön. Oh no. Ah, es gibt zwei Runden, das habe ich nicht gewusst. Blöder Arschwichser, du. Wieso gibt's zwei Runden? Ist doch scheiße. Ich benutze den Boost nicht immer. So. Ja, tipptopp. Schön kommen wir da durch. Der andere aber auch. Ja, wow, hat's uns überdreht. Ah, Ficke, Mann. Ah, ja, er verkackt dann. Doch, er hat verkackt. Schön. Nicht verkacken. Nein. Oh Mann, nein. Verkack doch nicht. Ah, ist es ja gerne zwischen uns zwei, ja. Das war nein, jetzt der hinter mir ist, glaube ich, straight, also direkt hinter mir. Ja, Mann. Schön, schön. Fliegen. Gib mir Windschatten. Ja, schön. Hoffentlich fehlt er. Nein, er hat's. Was? Piss dich, Jung. Was? Es kehrt mich. Sich zwei streiten, freut sich der Dritte, ja. Ah, shit, man. Das macht mir der Spaß, ey. Hey, Rocket Rocket Spaß. War gut, diese Map. Oh, ist da jemand mufflig, weil er am Schluss noch zu fest Gas gegeben hat? Ah, du, du, du. So, und dann machen wir nochmal eine Asian Map und dann ist genug für heute, würde ich sagen. Und wieder Ladebildschirm. So. Mal schauen, so, letzte Seite. Okay. Den haben wir gemacht, oder? Glaube ich, mit dem Timmy. Bin mir jetzt nicht mehr sicher. Aha. 15%, 35%, Alter. 37%. Ja. Ich würde ja gerne sagen, sieht machbar aus, aber auch wenn es machbar aussieht, so auf den Blick, heißt das noch lange nicht, dass es machbar ist. Das sieht allerdings interessant aus. 15% haben das nur geschafft. Ah, 50%. Egal, wir probieren jetzt und wenn das gar nicht geht, dann machen wir andere nochmal und sonst ist dann nach der fertig. Ich tippe auf, es geht gar nicht und ich muss nochmal eine machen, also stellt euch darauf ein. Gut. Ja. Mit dem. Trotzdem der. Okay. Yeah, ich habe den ersten Checkpoint erreicht. Ups. Ja, ist voll unbequem gerade. So, ja, also jetzt gerade kommen wir ja noch sehr gut durch. Aber dort vorne geht's rein. Und ich denke, dass da rein, das wird dann ziemlich heftige Scheiße, wenn das nur 15% geschafft haben. Weißt du, es fängt jetzt so, die Ruhe vor dem Sturm fängt jetzt so an. Und wir haben es schon mal nicht reingeschafft. Yay! Ich schätze, wir müssen in dem Tönt wahrscheinlich, oder? Ich denke, die geht sicher auch. Okay. Ja, scheiße. Ja, Mann. Da ist der Checkpoint. Gut, das erste haben wir geschafft. Dann Wallride zum nächsten, wie es aussieht. Ha? Hä? Doch nicht. Okay, doch nicht. Ja, für Shit. Oh, fast gehabt. Zu schnell. Aber oh! Wir sind drauf. Einfach nicht verkacken. Oh, das ist schwer. Oh, Alter, sehen dir das, Mann? Was abgefuckter Scheiß. Okay, das ist der Checkpoint. Puh. Ja, schauen wir mal. Ups. Ei, also ich muss mich oben halten. Okay. Ja, scheiße. Ah, sorry, habe ich kurz etwas müssen machen. Shit. Ah, das ist hure schwer, Mann. Das scheiß Auto überdreht da die ganze Zeit. Ja, bei dem habe ich es halt gewusst, dass er überdreht, aber beim anderen weiß ich es nicht, wie es mit dem anderen gewesen wäre. Ich komme nicht dort rauf. Toll. Also im Moment ist eindeutig, that's not possible. Oh! Okay. Habe ich nichts gesagt. Das ist machbar. Okay, noch ein bisschen rauf. Irgendwie noch ein bisschen rauf. Scheiße. Ich glaube, wenn man es einmal aufs Rote geschafft hat, dann ist es nicht mehr so schwer. Wenn man mal wirklich gut drauf ist, dann ist es nicht mehr so schwer. Dann sollte der Rest. Also ich will jetzt nicht voreilig zu viel sagen, wahrscheinlich werden wir ein paar Mal auch oben nochmal verkacken. Deine Mutter, Mann! Ah, egal, komm. Alter. Wie bin ich dort drauf gekommen, Mann? Ah, hätte das nicht einfach ein bisschen weiter unten können machen, Mann. Alter. Ficke. Ah. Ich muss da immer zuoberst oben fahren. Und dann sollte ich eigentlich drauf kommen, wenn ich schaffe, da oben gerade drauf fahren. Aber das schaffe ich eben fast nicht. Nee, schon wieder. Alter. Bald 10 Minuten an dem Scheiß Mann. Also jetzt gerade 10 Minuten an der ganzen Map, aber ich meine jetzt halt in dem kleinen Part da. Ah! Das ist jetzt mein Fehler gewesen, da habe ich genau gemerkt, wenn ich bestimmt habe. Oh na, was? Alter. Okay, nachher direkt rauflenken. Direkt rauf. Puh. Was, wenn wir es nicht so schnell machen, dann gehen wir direkt runter. Okay. Was, wenn wir nachher ab dem Gas runtergehen? Gehen wir halt auch wieder runter. Und immer rot ab dem Gas runtergehen. Nein! Alter, wie willst du das machen, Mann? Ah, Digga. Irgendwie muss es machbar sein. Ich habe da ja zuerst auch gedacht, das ist nicht machbar und jetzt sind wir schon zweimal durchgekommen. What the hell, was ist jetzt das gerade gewesen, Mann? Scheiße. Alter, es zieht mich gerade auf, immer nach rechts, Mann. Ja, jetzt überhaupt nicht. Wow. Ah, ich habe bald keine Geduld mehr. Ja, das wär's gewesen. Gut, wir machen andere. So, das im Moment einfach nicht. Jetzt brauche ich Ziggy. Das hat mich jetzt gerade ziemlich aufgeregt, Mann. Puh. Oh. Das könnte ich eigentlich wieder mal probieren. Ja. Okay. Ja, probieren wir mal den da. Ich glaube, den habe ich noch nicht gemacht. Nur mal schnell reingeschaut. Ah, nehmen wir die. So. Ja, was? Ja gut, dann nehmen wir den. Kackbus, Alter. Oh, ich bin schon draußen, ich hab's geschafft. Warte mal, später. So. Ja, fängt ja schon gut an, ha? Yay. Langsam habe ich das Gefühl, ich hätte gescheiter den Panto genommen. Das ist eins mit Vorderradantrieb. Übelst verknackt, Mann. Oh. Voilà. Ah, doch, die haben wir mal angefangen, die haben wir aber nicht geschafft gehabt. Weiß ich nicht mehr wieso. Ich glaube, weil wir da nicht übergekommen sind. Oder schon? Ich fahre jetzt mal so da rein. Dann geradeaus nach hinten zum Anlauf holen. Das ist zu viel gewesen. Ja, Mann. Jetzt ist es gegangen. Und dann. Wow. Ja, voll, man muss da arbeiten. Ja, ficke. So. Ups. Okay, das ist falsch. Okay. Also ich muss irgendwie dort rüberkommen. Dort hinten hat es einen Busch. Wir gehen den Busch anschauen. Erst mal da noch hinten schauen, da hat es aber nichts. Ja. Im Gebüsch ist nichts. Da geht's auch nirgends runter oder so. So, das wird's wohl nicht sein. Ja. Okay, da geht's irgendwo rein. Ist da noch irgendetwas? Nö. Moment, ich habe eine WhatsApp-Nachricht bekommen. So, gut, machen wir weiter. Okay, da hat's aber auch nichts. Oh. Langsam habe ich irgendwie das Gefühl, ich bin zu blöd. Gut, dann probieren wir jetzt mal da das Zeug aus, was da so hat. Oh, fick dich, das hat's nicht gelangt. Okay. Oh. Also weiter, aber wir müssen sicher nicht. Ja, was? Zu wenig Speed, um da raufzukommen, glaube ich ja nicht. Ey. Ja, was? Die da. Ah, mit der könnte es gehen, aber ich brauche trotzdem mehr Speed. Ja, Mann. Haben wir es raufgeschafft. Aber sieht nicht aus, als würde es dort vorne. Das ist eh nicht richtig, Mann. Aber euch zu lieb, euch, meine lieben Zuschauer, zu lieb. Oh, ja, ist das dein Ernst? Jetzt habe ich es endlich raufgeschafft. Moment. Hey! Also das ist jetzt im Fall keine Asian Map im Moment, das da ist einfach eine Room Escape Map. Aber bevor ich den Weg dort rüber nochmal mache, probiere ich jetzt da rein zu jumpen. Jawohl, hat geklappt. Und dahinter geht's runter. Schön, schön, schön. Jawohl, da geht's runter. Geil. Au. Ah, ich glaube, ich habe die Map doch abgeschlossen. Ah, shit. Ah, nu, habe ich halt eine zweimal gespielt, habe mich trotzdem nicht daran erinnert. Egal, machen wir wieder eine Asian Map. Das sind wir so lang noch machen zum Abschliessen. So, haben wir es geschafft. Ja, wunderschön. Und ho, der Kobold freut sich. So, gefällt gut. Gehen wir da raus, machen eine neue Map. Lade mal. The fuck, immer die Ladezeit, Mann. Jedes Mal, ey. Ah. Yay. Ich sehe so viel Busch. The fuck. Was mache ich da im Busch, Mann? Einfach so ein Hodenkobold im Busch, Alter. Warum? Jobs. Markiert. Moment, ich habe WhatsApp bekommen. Ich habe einen Moment. So. Ah, jetzt will mein Fernseher noch ausschalten. Gut, dann. Durch das Röhrchen. Oha. Ja, das sieht abgefuckt aus. Yay. Wuhu, ich freue mich so sehr. Ah, die Variation Maps, man, mit denen muss ich mich noch sehr oft befassen. Da muss ich noch viel besser werden, man. Gut, aber die vorher mit 15%, das ist echt krank. Also so gut bin ich noch lange nicht. Oh, what the fuck. Schlimmer Sound, man. Jo. Legen wir los. Nein, gibst mir T20. So. Maske wieder anziehen. Und Ficke. Gut. Oh, wir haben drei Zuschauer. Alles klar, willkommen. Und Asian Map startet. Yay. Gut, immerhin, der erste Checkpoint haben wir erreicht. Und da vorne ist schon der zweite. Bam! Wir sind schon zwei Checkpoints weit gekommen. Ey. Und dann sind wir das erste Mal kaputt. Aber egal, geht's halt. Was willst du machen? Oh, kommen wir da First Try durch? Ja? Natürlich nicht. Ach du Scheiße. So ein Wichser, der hure Map-Erbauer. Alter. Toll, weißt du, und ich habe noch in der einen Hand eine Ziege, Mann. Immerhin, also der klappt gut. So. Au. Ich muss wissen, wohin. Dort drüber. Alles klar. Verstanden. Gut. Ah, und ich glaube, ich habe noch einen Kommentar bekommen. Ha? So, nein, das ist Anzeige vom neuen Zuschauer. Stimmt. Sorry. Jetzt habe ich einen Kommentar bekommen. Wow. Dann will mich verarschen. Okay. Verstanden. Kommentar lassen. Hey. So, machen wir weiter. Wieder dort drüber, ja. Okay. Locker machbar. Oh no! Mieser Scheiß! Was für ein mieser Wichser. Scheiße. Okay, jetzt müssen wir schauen, dass wir mittig beim Punkt sind. Ja, das passt. Perfekt. Gut, den Punkt haben wir auch erreicht. So, dann Kommentar, Moment. Ja, bisschen, ja. Ja, was? Ja, was? Ja, was? Alter, am Betrieben, Mann. Oh, und ich habe nochmal einen Zuschauer. Herzlich willkommen. Alter, die kleinen Spiralen, die sind böse, Mann. Die sind böse. Ja, und dann kommt noch so ein Long Jump nachher. Muss ich da... So geht das. Komm, komm, komm! Ja, Mann! Ah, geschafft, Alter. Geschafft, Mann. Huh! Wow. Okay. Tubes. Ich mag Tubes. Aus Tubes kann man nicht rausfliegen. Das ist gut. Also ausser sie haben Löcher drin, das wäre gemein. Moment. Lies kurz Kommentar. Dankeschön. Alter, ich muss es da durchschaffen. Jetzt bin ich schon so weit gekommen, Mann. Jetzt müssen wir sie fertig machen. Oh, ficken. Ey, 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 ey. Wohin? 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 Auf die graue Plattform, bitte auf die graue Plattform. Easy, jetzt sind wir da. Dann fahren wir mal da rauf, das sieht korrekt aus so. Alter, Dude! Puh, ju. Ah, da ist Checkpoint. Schön. Ah, da wir kommen durch. Oh, ja! Kann ich gerade wieder sagen, wir kommen durch, Mann. Wir kommen durch. Ich mich immer zu früh freue. Jedes Mal. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh, Ficke. So, tipptopp. Nein, nein, oh Mann. Okay, und wieder am Wallride. Ja, aber der haben wir First Try. Sehr schön, den Punkt haben wir auch. Alter, läuft doch, Mann, läuft. Geiler Scheiß. Oh. Genau, Mann. Schön, den haben wir noch. Geile Scheiße, Alter. Geil. Und da ist das Ziel. Alter, wir haben sie geschafft. Nice, Mann. Wieder Asian Map abgeschlossen. Alter, der Stream läuft, Mann. Sind wir gut dran mit den Asian Maps. Nur die, die ich von Anfang an denke, ah, die schaffen wir sehr wahrscheinlich nicht, die haben wir gar nicht geschafft. Aber die haben wir doch ein paar schon angebracht. Welche Zeit haben wir denn jetzt? Ja, würde ich sagen, machen wir nochmal eine, ja. Gibt's nochmal eine. Gefällt gut. Raus da, machen wir nächste. Nice, Alter. Ja, richtig nice. Und da unser Asiaten-Map-Ersteller mit dem absolut asiatischen Namen Kane ist auch ein richtig geiler Map-Ersteller. Man macht, also die Map jetzt ist richtig, richtig hammer gewesen. Nicht schwer, aber machbar. Das ist geil. Also, irgendwie machbar. Ja. Und dann. Ja, das sind mir halt zu viele Spiralen, Mann. Das finde ich nicht so geil. Und die will ich mit dem Kollegen machen und die. Da haben wir wieder den Kevin. Der Kevin mit seinen Asian Maps. Also wir können die da noch machen oder die da. Die haben wir jetzt gerade gemacht. Die habe ich auch schon gemacht. Die habe ich auch abgeschlossen. Und dann haben wir noch die da mit 22%, aber die werden wir so oder so nicht schaffen. Jetzt ist halt die Frage, soll ich noch da die da, oder soll ich die machen, die ich sehr wahrscheinlich nicht wird schaffen? Wenn ihr mich fehlen gesehen oder wenn ihr mich Maps abschliessen gesehen? Liebe Zuschauer, ihr dürft sagen. Ja. Kommentar bekommen. Schön. Was? Man sieht nur einen Black Screen. Was? What the fuck? Seit wann? Da ist noch gegangen, da auch. So, ups, da muss ich den Ton abstellen. So. Hä? What the fuck? Nein, das ist keine Absicht. Moment. Mache ich kurz den da. Komisch. Weiß nicht, irgendwie vielleicht gerade Internetproblem. Hä, wieso ist nur ein Black Screen? Tut mir leid, Zuschauer, ich weiß gerade nicht, an was das liegt. Okay, also Ton haben wir alles so. Was ist denn das Problem? Hä? Ja gut, dann beende ich da den Stream und mache kurz einen neuen auf für die Map da und nochmal eine würde ich dann sagen, dann haben wir eine gute Streamlänge und dann beende ich auch mal ganz. Also für die, die Bock haben, noch dranbleiben, ich mache jetzt dann gerade den nächsten Stream, ist wahrscheinlich so in einer Minute oder so ist er online. Kleinen Moment warten, solltet ihr auf meinem Kanal dann direkt finden. Gut, dann bedanke ich mich da mal fürs Zuschauen und bis grad. Ciao zusammen.